über die großen Städte. Biddys Ansicht über die großen Städte, 1925. Erstens. Allenthalben sagt man es nackt, jetzt wachsen die Städte zuhauf und dieses Petrefakt hört nicht mehr auf. Zweitens. Weil ich bekümmert bin, dass dieser Menschheit abgeschmacktes Gewäsch zu lang in den Antennen hackt. Drittens, sage ich mir, diesen Städten ist sicher ein Ende gesetzt, nachdem sie der Wind aufreißt, und zwar jetzt. Viertens, freilich, es leuchtet noch hier, wie's dein Papa einst sah. Doch das Gestirn großer Bär selber ist nicht mehr da. Fünftens, also auch ist schon vergangen die große Stadt. Was auch an ihr frisst, es wird nicht mehr satt. Sechstens, sie steht nicht mehr lang da, der Mond wird älter, du, der sie sah, betrachte sie kälter. Lied von der belebenden Wirkung des Geldes, 1933. Niedrig geht das Geld auf dieser Erde, und doch ist sie, wenn es mangelt, kalt. Und sie kann sehr gastlich werden, plötzlich durch des Gelds Gewalt. Immer noch alles voll Beschwerden, jetzt ist alles golden überhaucht. Was gefroren hat, das sonnt sich, jeder hat das, was er braucht. Rosig färbt der Horizont sich, blicket hinan, der Schornstein raucht. Ja, da sieht sich alles gleich ganz anders an. Voller schlägt das Herz, der Blick wird weiter. Reichlich ist das Mahl, flott sind die Kleider. Und der Mann ist jetzt ein anderer Mann. Und der Mann ist jetzt ein anderer Mann. Glauben, dass am Geld nichts liegt. Aus der Fruchtbarkeit wird Dürre, wenn der gute Strom versiegt. Jeder schreit nach was und nimmt es, wo er es kriegt. Eben war noch alles nicht so schwer. Wer nicht gerade Hunger hat, verträgt sich. Jetzt ist alles Herz und Liebe leer. Vater, Mutter, Brüder, alles schlecht. Sehet, der Schornstein, er raucht nicht mehr. Überall dicke Luft, die uns gar nicht gefällt. Alles voller Hass und voller Neider. Keiner will mehr Pferd sein, jeder Reiter. Und die Welt ist eine kalte Welt. Und die Welt ist eine kalte Welt. Thank you.
es verkümmert rasch in dieser Welt. Denn mit leerem Magen und mit bloßen Füßen ist man nicht auf Größe eingestellt. Man will nicht das Gute, sondern Geld. Und man ist von Kleinmut angehaucht. Aber wenn der Gute etwas Geld hat, hat er doch, was er zum Gutsein braucht. Wer sich schon auf Untat eingestellt hat, blicke hinan, der Schornstein raucht. Ja, da glaubt man wieder an das menschliche Geschlecht. Ede sei der Mensch gut und so weiter. Die Gesinnung wächst, sie war geschwächt. Fester wird das Herz, der Blick wird breiter. Man erkennt, was Pferd ist und was Reiter. Und so wird das Recht erst wieder recht. Und so wird das Recht erst wieder recht. Verschollener Ruhm der Riesenstadt New York, 1930. Wer erinnert sich wohl noch an den Ruhm der Riesenstadt New York in dem Jahrzehnt nach dem Großen Krieg? Welch ein episch gefeiertes Becken war doch dieses Amerika damals, God's Own Country, nur mit den Anfangsbuchstaben seiner Vornamen genannt, USA, wie unser jedermann bekannter, unverwechselbarer Jugendfreund. Dieses unerschöpfliche Becken, hieß es, nahm alles auf, was hineinfiel, und verwandelte es in 2x2 Wochen bis zur Kenntlichkeit. Alle Rassen an diesem lustvollen Kontinent gelandet, gaben sich eifrigst auf, ihre eingewurzelten Eigenarten vergessen, wie schlechte Gewohnheiten, um schleunigst so zu werden, wie die hierort so sehr Anwesenden. Welch ein Ruhm, welch ein Jahrhundert. Ach, diese Stimmen ihrer Frauen aus den Schalldosen, so sang man, bewahrt diese Platten auf, im goldenen Zeitalter. Wohllauter abendlichen Wasser von Miami, unaufhaltsame Heiterkeit der über nie endende Straßen schnellfahrenden Geschlechter. Machtvolle Trauer singender Weiber in Zuversicht, breitbrüstige Männer beweinend, aber immer noch umgeben von breitbrüstigen Männern. Welch ein Ruhm, welch ein Jahrhundert. Ihre riesigen Bauwerke führten sie auf mit unvergleichlicher Verschwendung besten Menschenmaterials, vollkommen offen vor aller Welt, holten sie aus ihren Arbeitern heraus, was in ihnen war, schossen mit Flinten in die Kohlenschächte und warfen ihre abgebrauchten Knochen und vernutzten Muskeln auf die Straßen mit gutmütigem Lachen. Aber mit sportlicher Anerkennung berichteten sie von der gleichen groben Unerbittlichkeit der Arbeiter bei den Streiks mit homerischem Ausmaß. Welch ein Ruhm, welch ein Jahrhundert. Ach, auch wir verlangten solche breitspurigen Anzüge aus groben Stoffen mit den Wattewülsten an den Schultern, welche die Männer so breit machen, dass 3 von ihnen den ganzen Gehsteig beanspruchen. Auch wir versuchten, unsere Bewegungen zu bremsen, die Hände langsam in die Taschen zu stecken und uns aus den Stühlen, in denen wir, wie für alle Ewigkeit, gelegen hatten, langsam herauszuarbeiten, wie ein ganzes Staatswesen, das sich umwälzt. Auch wir lächelten ständig, wie vor oder nach guten Geschäften, die der Beweis einer gut funktionierenden Verdauung sind. So eiferten wir diesem berühmten Menschenschlag nach, welcher bestimmt schien, die Erde zu beherrschen, indem er sie vorwärts brachte. Welch eine Zuversicht! Was für ein Ansporn! Diese Maschinenhallen, die größten der Welt! Diese Brücken, blühendes Land, verbanden sie mit blühendem Land, endlos, die längsten der Welt. Diese Hochhäuser, die so hoch ihre Steine geschichtet hatten, dass sie alles überragten, betrachteten von ihrer Höhe sorgenvoll die Neubauten, die eben erst aus dem Boden wuchsen und die ihren Mammutbau überragen würden. Manche befürchteten schon, das Wachstum dieser Städte könnte nicht mehr gestoppt werden. Sie müssten ihre Tage beschließen mit 20 Etagen anderer Städte über sich. Aber sonst, welche Zuversicht!
Selbst die Toten wurden geschminkt und mit wohligem Lächeln versehen. Ich verzeichne solche Züge aus dem Gedächtnis, andere habe ich vergessen. Nicht einmal den Entronnenen wurde Hoffnungslosigkeit gestattet. Was für Menschen? Ihre Boxer die stärksten, ihre Erfinder die praktischsten, ihre Züge die schnellsten, auch die bevölkertsten. Und das alles schien 1000 Jahre zu dauern. Sprengten doch die Leute der Stadt New York selber aus. Ihre Stadt sei auf Felsgrund gebaut und also unzerstörbar. Wahrlich, ihr ganzes System des Gemeinlebens war unvergleichlich. Welch ein Ruhm, welch ein Jahrhundert. Allerdings dauerte dieses Jahrhundert nur knappe 8 Jahre. Denn eines Tages durchlief die Welt das Gerücht seltsamer Zusammenbrüche auf einem berühmten Kontinent und seine noch gestern gehamsterten Geldscheine wurden wie faule, stinkende Fische mit Ekel weggewiesen. Heute, wo es sich herumgesprochen hat, dass diese Leute bankrott sind, sehen wir auf den anderen Kontinenten, die zwar auch bankrott sind, allerhand anders, wie es uns vorkommt, schärfer. Was ist das mit den Hochhäusern? Man betrachtet sie kühler. Was für verächtliche Schuppen sind Hochhäuser, welche keine Miete mehr abwerfen? So hoch hinauf, voller Armut, bis unter die Wolken voll von Schulden. Was ist das mit den Eisenbahnzügen? Was ist das mit den Brücken? Sie verbinden die längsten der Welt. Schuttplätze jetzt mit Schuttplätzen. Und was ist mit den Menschen? Immer noch hören wir, schminken sich diese, aber jetzt um Stellen zu ergattern. Noch werden Schallplatten verkauft, freilich wenige. Was ist der Sinn dieser Gesänge? Was haben sie uns eigentlich vorgesungen, all diese Jahre lang? Warum machen uns diese Lichtbilder der Städte so gar keinen Eindruck mehr? Weil es sich herumgesprochen hat, dass diese Leute bankrott sind. Ihre Maschinen nämlich, heißt es, liegen in riesigen Haufen, den größten der Welt, und rosten, wie die Maschinen der alten Welt, in kleineren Haufen. Der jeweils stärkste Mann kommt nicht auf gegen das geheimnisvolle Gesetz, das die Menschen aus den gestopft vollen Läden treibt. 3 dieser breitspurigen Leute füllen den Gehsteig. Aber was wird sie füllen, vor die Nacht kommt? Nur die Schultern wärmt Watte denen, die in unaufhörlichen Zügen Tag und Nacht die leeren Schluchten der leblosen Steinhaufen durcheilen. Ihre Bewegungen sind langsam wie die hungriger und geschwächter Tiere. Und die auf den Parkbänken übernachten, hören wir, sollen mit ganz unerlaubten Gedanken diese leeren Hochhäuser sehen vor dem Einschlafen. Welch ein Bankrott! Wie ist da ein großer Ruhm verschollen? Welch eine Entdeckung, dass ihr System des Gemeinlebens denselben jämmerlichen Fehler aufwies wie das bescheidenerer Leute. Gehet hinein in die Schlacht, wo das Gewühl am stärksten ist. Singet nur, singet mit Macht. 1930, die heilige Johanna der Schlachthöfe. Lieder der schwarzen Strohhüte. Bald auch zu euch kommt der Herr, Jesus Christ. Obacht, gebt Obacht. Obacht, gebt Obacht. Dort ist ein Mann, der versinkt. Dort ist ein Geschrei um Hilfe. Thank you.
sich um nichts und helfen gehen und auffahren Tanks und Kanonen und Flugzeuge müssen her und Kriegsschiffe über das Meer, um den Armen einen Teller Suppe zu erobern. Und das muss sein noch heute, dass jeder uns beisteht, denn die guten Leute, das ist keine große Armee. Vorwärts Marsch, brich euch zum Sturm! Sammelt mit Singen. Wassern des Michigansees. Über die Hölle 1941. Nachdenkend, wie ich höre, über die Hölle, fand mein Bruder Shelley, sie sei ein Ort, gleichend ungefähr der Stadt London. Ich, der ich nicht in London lebe, sondern in Los Angeles, finde, nachdenkend über die Hölle, sie muss noch mehr Los Angeles gleichen. Auch in der Hölle gibt es, ich zweifle nicht, diese üppigen Gärten mit den Blumen, so groß wie Bäume, freilich verwelkend ohne Aufschub, wenn nicht gewässert mit sehr teurem Wasser, und Obstmärkte mit ganzen Haufen von Früchten, die allerdings weder riechen noch schmecken, und endlose Züge von Autos, leichter als ihr eigener Schatten, schneller als törichte Gedanken, schimmernde Fahrzeuge, in denen rosige Leute von nirgendher kommend nirgendhin fahren. Und Häuser, für Glückliche gebaut, daher leerstehend, auch wenn bewohnt. Auch die Häuser in der Hölle sind nicht alle hässlich, aber die Sorge, auf die Straße geworfen zu werden, verzehrt die Bewohner der Villen nicht weniger als die Bewohner der Baracken.
Hollywood-Elegien, 1941. Unter den grünen Pfefferbäumen gehen die Musiker auf den Strich. Zwei und zwei mit den Schreibern. Bach hat ein Strichquartett im Täschchen. Dante schwenkt den dürren Hintern. Die Stadt ist nach den Engeln genannt. Und man begegnet allenthalben Engeln. Sie riechen nach Öl und tragen goldene Pessare. Und mit blauen Ringen um die Augen füttern sie allmorgendlich die Schreiber in ihren Schwimmfühlen. Jeden Morgen mein Brot zu verdienen, gehe ich auf den Markt, wo Lügen gekauft werden. Hoffnungsvoll reihe ich mich ein zwischen die Verkäufer. In den Hügeln wird Gold gefunden. An der Küste findet man Öl. Größere Vermögen bringen die Träume von Glück, die man hier auf Zelluloid schreibt. Diese Stadt hat mich belehrt, Paradies und Hölle können eine Stadt sein. Für die Mittellosen ist das Paradies die Hölle. Aus der Kriegsfibel, 1940 bis 45. Paris. Inmitten unserer Lichtstadt zu erobern, ein kleines Fischlein, das ich hierher stahl. Seht ihr uns fischen für ein karges Mahl? Besiegt von Hitler und von unseren Obern. Liverpool. Noch bin ich eine Stadt, doch nicht mehr lange. 50 Geschlechter haben mich bewohnt. Wenn ich die Todesvögel jetzt empfange, in 1000 Jahr erbaut, verheert in einem Mond. Berlin. Such nicht mehr, Frau, du wirst sie nicht mehr finden. Doch auch das Schicksal, Frau, beschuldige nicht. Die dunklen Mächte, Frau, die dich da schinden, sie haben Name, Anschrift und Gesicht. Singapur. O Stimme aus dem Doppeljammerchore, der Opfer und der Opferer in Frohn. Der Sohn des Himmels, Frau, braucht Singapore und niemand als du selbst brauchst deinen Sohn. Städte in Deutschland 1945. Das sind die Städte, wo wir unser Heil den Weltzerstörern einst entgegenrührten. Und unsere Städte sind auch nur ein Teil von all den Städten, welche wir zerstörten. Der anachronistische Zug oder Freiheit und Demokratie, 1947. Frühling wurd's in deutschem Land,
Über Asch und Trümmerwand flog ein erstes Birkengrün, tropweiß, delikat und kühn. Als von Süden aus den Tälern er bewegte sich von Wählern prompthaft ein zerlumpter Zug, der zwei alte Tafeln trug. Mürbe war das Holz von Stichen und die Inschrift sehr verblichen, und es war so etwas wie Freiheit und Demokratie. Von den Kirchen kam Geläute, Kriegerwitwen, Fliegerbräute, Weise, Zitterer, Hinkebein, offenen Maules stand's am Rhein. Der Blinde frug den Tauben, was vorbeizog in den Stauben, hinter einem Aufruf wie Freiheit und Demokratie. Schritt ein Sattelkopf und er sang aus vollem Kropf: Allons enfants, God save the King! Und den Dollar, kling, kling, kling! Trugende Monstranz vorbei, wurde die Kutte hochgerafft, sah hervor ein Stiefelschaft. Doch dem Kreuz dort auf dem Laken fehlten heute ein paar Haken. Da man mit den Zeiten lebt, sind die Haken überklebt. Nach Osten blickt. Gleichen Tritts war schieren die Lehrer, Machtverehrer, Hirnverehrer für das Recht, die deutsche Jugend zu erziehen zur schlechter Tugend. Buche, Kommunisten für Versuche. Ihre Gönner dann, die schnellen, grauen Herren von den Kartellen, für die Rüstungsindustrie, Freiheit und Demokratie. Thank you.
klatschen, klatschen auf das Pflaster. Die SS macht es für Zaster. Aber Freiheit braucht auch sie. Freiheit und Demokratie. Und die Hitler-Frauenschaft kommt die Röcke hochgerafft, fischend mit gebräunter Wade nach des Erbfeinds Schokolade. Spitzel kracht durch Freude Weiber, Winterhelfer, Zeitungsschreiber, Steuer, Spenden, Zinseintreiber, deutsches Erbland, ein Verleiber. Blut und Dreck in Wahlverwandtschaft zog das durch die deutsche Landschaft. Rülpste, kotzte, stank und schrie. Freiheit und Demokratie. Haus. Schweigend sechs Gestalten raus. Und es kam der Zug zum Halten. Neigten sich die sechs Gestalten. Gesellten sich dem Zug, der die alten Tafeln trug. Und sie fuhren in sechs Karossen, alle sechs Parteigenossen, durch den Schutt und alles schrie. Panzerkarren fuhr sie, dem Geschenk der Industrie. Groß begrüßt in rostigem Tank fuhr der Aussatz, er schien krank. Zupfte er im Winde hoch zum Kinn die braune Binde. Hinter ihm fuhr der Betrug, schwenkend einen großen Krug. Drei Bier müsst nur draus zu saufen.
Kinder ihm verkaufen. Alt wie das Gebirge, doch unternehmend immer, noch nur die Dummheit mit im Zug. Schließ kein Auge vom Betrug. Hängend überm Wagenbord, mit dem Arm fuhr vor der Mord. Wohlig streckte sich das Vieh, sang Sweet Dream of Liberty. Einen Erdball. Aber alle die sechs großen eingesessenen Gnadelosen, alle nun verlangten sie Freiheit und Demokratie. Plagen fuhr ein Riesentotenwagen. Drinnen lag, man saß nicht recht. Es war ein unbekannt Geschlecht. Aus den Ruinen sang die Totenmesse ihnen, die der einst gesessen hatten, hier in Häusern. Große Ratten schlüpften aus gestürzten Gassen, folgend diesem Zug in Massen. Hoch die Freiheit piepsten sie, Freiheit und Demokratie. In Besitznahme der großen Metro durch die Moskauer Arbeiterschaft am 27. April 1935. Wir hörten, 80.000 Arbeiter haben die Metro gebaut. Viele noch nach der täglichen Arbeit, oft die Nächte durch. Während dieses Jahres hatte man immer junge Männer und Mädchen lachend aus den Stollen klettern sehen, ihre Arbeitsanzüge, die lehmigen Schweißdurchnässten, stolz vorweisend. Alle Schwierigkeiten, unterirdische Flüsse, Druck der Hochhäuser, nachgebende Erdmassen wurden besiegt. Bei der Ausschmückung wurde keine Mühe gespart. Der beste Marmor wurde weit hergeschafft, die schönsten Hölzer sorgfältig bearbeitet. Beinahe lautlos liefen schließlich die schönen Wagen durch taghelle Stollen. Für strenge Besteller das Allerbeste.
Als nun die Bahn gebaut war nach den vollkommensten Mustern und die Besitzer kamen, sie zu besichtigen und auf ihr zu fahren, da waren es diejenigen, die sie gebaut hatten. Es waren da Tausende, die herumgingen, die riesigen Hallen besichtigend, und in den Zügen fuhren große Massen vorbei, die Gesichter, Männer, Frauen, Kinder, auch Greise, den Stationen zugewandt, strahlend wie im Theater. An jeder Station wurden die Kinder hochgehoben, möglichst oft stürmten die Fahrenden hinaus und betrachteten mit fröhlicher Strenge das Geschaffene. Sie befüllten die Pfeiler und begutachteten ihre Glätte. Mit den Schuhen fuhren sie über die Steinböden, ob die Steine auch gut eingefügt seien. Zurückströmend in die Wagen prüften sie die Bespannung der Wände und griffen an das Glas. Immerfort wiesen Frauen und Männer unsicher, ob es die richtigen waren, auf Stellen, wo sie gearbeitet hatten. Das Gestein trug die Spuren ihrer Hände. Jedes Gesicht war gut sichtbar, denn es gab viel Licht, viele Lampen, mehr als in irgendeiner Bahn, die ich gesehen habe. Auch die Stollen waren beleuchtet. Kein Meter Arbeit war unbeleuchtet. Und all dies war in einem einzigen Jahr gebaut worden und von so vielen Bauleuten wie keine andere Bahn der Welt. Und keine andere Bahn der Welt hatte je so viele Besitzer. Denn es sah der wunderbare Bau, was keiner seiner Vorgänger in vielen Städten vieler Zeiten jemals gesehen hatte, als Bauherrn die Bauleute. Wo wäre dies je vorgekommen, dass die Frucht der Arbeit denen zufiel, die da gearbeitet hatten? Wo jemals wurden die nicht vertrieben aus dem Bau, die ihn errichtet hatten? Als wir sie fahren sahen in ihren Wagen, den Werken ihrer Hände, wussten wir, dies ist das große Bild, das die Klassiker einstmals erschüttert voraussahen.